Tag auch, da bin ich mit einem wirklich kleinen Pop-Out. Ich habe wohl sehr viel gegossen in letzter Zeit, aber da ist eben auch einiges dabei, das dann weitergeht an die liebe Anna Blume, an die liebe Anna von Anna Blume Creative. Das ist ihr Kanalname und wir haben einen Tausch vereinbart und deswegen kann ich euch natürlich nicht zeigen, was ich für sie gegossen habe. Also nur ein kleiner Ausschnitt jetzt hier. Ich habe ein paar Puzzleteile gegossen. Diese Mold, die hat so lange auf sich warten lassen. Ich glaube, die habe ich im November bestellt und die ist letzte Woche erst angekommen. Der Verkäufer hat mir in der Zwischenzeit schon... Moment bitte, es klopft, wie ihr hört. Hey, da bin ich wieder. Jetzt habe ich den Faden verloren. Ich weiß nicht mehr, was ich gerade gesagt habe. Ja, Puzzleteile. Ach ja, genau, von der Mold habe ich erzählt, dass sie so lange gebraucht hat, um hier anzukommen. Und in der Zwischenzeit hat mir der Verkäufer schon bereits das Geld erstattet. Und dann hat es nochmal irgendwie 2 Wochen oder so gedauert und dann kam sie an. Ja, blöd. Ja, nun, manchmal ist es halt so. Also 2 Teile habe ich in ganz schlicht rosa gegossen. Weiß der Himmel, woher, seht ihr die? Da. Die 2, 3 Glitzerteilchen da reingekommen sind. Ich weiß nicht. Ja, also ich war mir sicher, ich hätte die Mold vorher sauber gemacht und es sei nichts mehr drin gewesen, aber ja. Ja, da auch. Da und da. Schade. Egal, mir gefällt die Farbe trotzdem voll gut. Ich finde die richtig, richtig schön. Und dann hier noch ein dunkles Teil. Na, komm, raus. Vor allem ist sie so schön hochglänzend, diese Mold. Die ist echt toll. Ich habe ja auch noch so Puzzleteile in ganz klein. Die finde ich sehr enttäuschend. Boah, geil. Ich mache mal den Hintergrund frei, sonst fokussiert es nicht ordentlich. Guckt euch das an, wie das glänzt. Das ist der Hammer. Ja, hat es da eine Delle? Ja, ne? Ah, das muss ich hinten ein bisschen abfeilen. Ach, da war eine Luftblase. Ja gut, egal. Feile ich ab, alles gut. Aber das ist ja mega geil. Boah, das finde ich voll schön. Ja. So, dann hatte ich ein paar Rahmen gegossen wieder. Die habe ich mit Nachtleuchtpigment gemacht. Also ich habe sie erst türkis gefärbt, dann ganz viel Glitter reingekippt und dann Nachtleuchtpigment mit eingerührt. Aber leider habe ich so wenig diesmal genommen, dass man es kaum sieht. Und die sind jetzt leider auch nicht aufgeladen. Und mein letzter Versuch, euch etwas mit Nachtleuchtpigmenten zu zeigen, ist ja total in die Hose gegangen. Ich habe es leuchten sehen, ihr nicht. Was sagt das jetzt über mich aus? Ja, noch so ein zweites in diesem Türkis mit Nachtleucht. Dann einmal das Schwarz, ist genau das gleiche. Nee, gar nicht wahr. Nicht das gleiche vom Puzzleteil. Stimmt. Das ist mit so schön pink mit drin. Das finde ich echt toll. Und das hier ist mit Türkis, Grün und Goldfarbenem Glitzer. Ja. Auch das ist voll schön. Und eins von dem übrig gebliebenen rosafarbenen Harz. Auch da sind wieder, da sieht man es, so ein paar Glitterteilchen drin. Ich weiß nicht, wie die da reingekommen sind. Ich weiß auch nicht, woher da dieser runde Druck, dieser Abdruck daherkommt. Ja, egal. Dann habe ich ja von der Liliana von Duskys Unikate die große ovale Mold bekommen. Und die habe ich jetzt das erste Mal gegossen. Und die finde ich auch mega schön. Also es ist doch wohl ein Unterschied zu sehen. Der Rand ist schmaler. Aber guck mal, ich kriege das Kleine fast in das Große rein. Ja. Finde ich beide schön. Ich könnte mich, glaube ich, gar nicht entscheiden. Die finde ich so toll, weil eben auch größere Elemente hier reinpassen. Wie, ja, warte mal, vielleicht sowas. Oh, ist der schön geworden. Ha, passt. Cool. Das passt natürlich nicht hier ins Kleine. Ja, sehr cool. Danke nochmal an dieser Stelle für diese tolle Mold. Da habe ich mich total drüber gefreut. Danke, danke. So, die habe ich jetzt auch das erste Mal ausprobiert. Auch da wieder, wie immer, das Problem mit dem Glitzer, der dann so absinkt. Ich bin echt zu blöd dazu, etwas mit Glitzer so zu gießen, dass er überall bleibt. Ja,
Ich höre wohl immer, dass alle Leute sagen, ja, da musst du länger warten, bis das Harz hart geworden ist oder hart wird und angeliert. Das funktioniert bei mir aber nicht. Also ich bin scheinbar zu blöd dafür. Oh, der sieht irgendwie ganz schön sahnig aus in dieser Farbe. Wie geil. Ja, so Bonbonfarbe und so ein richtiges Bonbon-Rosa. Cool. Dann brauche ich den zweiten ja nicht auch noch rausholen. Oh, auch schön. In der Kamera wirkt es gelber, als es tatsächlich ist. Sorry fürs Wackeln. Ich habe versucht zu fokussieren. Es ist heller, als man es jetzt hier als ihr es seht. So. Ach ja, den noch. Oh, der gefällt mir auch gut. Ja, der ist aus dem gleichen, aus der gleichen Harzcharge wie die Rahmen. Der ist auch mit Nachtleuchtpigment, aber auch da wird man es, glaube ich, nicht sehen. Nee, ist auch nicht aufgeladen. Es ist heute so duster. Der Himmel ist die ganze Zeit schwarz. Auch jetzt schon. Es ist draußen so dunkel, dass ich drinnen das Licht schon anhaben muss. Und wir haben es gerade mal 6:30. So, und dann habe ich die beiden Teile rausgeholt. Das habe ich euch letztes Mal, glaube ich, schon gezeigt, dass die gegossen waren. Aber die musste ich rausholen, weil, ja, habe ich ja eingangs schon erwähnt. Muss ich ja jetzt nicht nochmal sagen. Den finde ich schön. Cool. Das ist unser Familiensymbol, unser Familienwappen. Deswegen habe ich das auch bei meinem Kanal als Profilbild. Ja, sehr schön. Das gefällt mir richtig gut. Dann habe ich was ausprobiert. Und zwar habe ich 2 Kaffeebohnen eingegossen. Aber das ist in dieser Mold einfach blöd. Also ich habe das jetzt schon 2-mal lackiert und es bleibt trotzdem noch so matt. Und dann hatte ich auf eine Folie Coffee to go geschrieben und die hat sich total gewölbt und weiß ich nicht, tolles Anlass. Und den unteren Teil, da habe ich Harz angerührt mit 2 Tropfen Weiß und habe dann Kaffee reingekippt, weil ich so diesen Latte Macchiato Effekt haben wollte. Es ist ein bisschen was geworden, ne? So leicht, aber naja. Gefällt mir nicht so. Also die eingegossenen Bohnen finde ich cool. Den Rest, naja. Vielleicht mache ich das nochmal und es wird dann besser oder so. Ja, wir werden sehen. Ich habe eine neue Perlenmold. Die hatte ich euch schon gezeigt. Jetzt habe ich sie gegossen. Einmal hier diese quadratischen Perlen. Auch da wieder das Problem mit dem absinkenden Glitter. Die hätte ich gerne komplett so gehabt. Ist jetzt nicht hässlich oder so, aber es ist halt nicht so, wie ich es haben wollte. Und das finde ich schade. Ich wollte halt schwarz mit ein bisschen Glitter verteilt haben. So, der gesamte Glitter ist jetzt unten drin. Nicht schlimm. Irgendwann schaffe ich es. Dann, die finde ich so geil. Ach, da ist auch schon wieder ein Glitzerstück drin. Mann, diese Perlenform, dieses, wie nennt man das denn, wenn das so rund, aber flach ist. Oh mein Gott, ich werfe immer alles runter. Ich finde die mega schön. Ich finde die Farbwahl total geil und ich freue mich sehr über das Resultat. Und davon werde ich jetzt noch ganz viele gießen. Ich finde die Form voll toll. Ja, das hat sich echt mal gelohnt. Dann habe ich hier noch den Oogie Boogie Man. Ich weiß gar nicht, ob er das wirklich ist, aber ich finde, er sieht ihm zumindest ähnlich. Ich glaube, der Oogie Boogie Man hat eigentlich hier oben so eine Zipfelmütze, aber ich finde den mega geil. Ja, auch da wieder mit dem nachtleuchtenden Pigment. Vielleicht wird das ja was. Damit kann es einen erschlagen, ne? Ich habe wieder so dick gegossen. Aber er ist so schön. Ich finde ihn so toll. Da. Oh, so. Wunderschön. Saugeil. So. Das bin ich, saugeil. Und ich habe die Entenmold endlich benutzt. Ich bin so gespannt. Ja, nehmen wir als erstes die hellblaue. Oh, ja, cool. So ein Quietsche-Entchen an einem Chunky Charm. Ne? Das ist, boah, kann ich mir richtig gut vorstellen. Das ist bestimmt richtig geil. Kommt gut. Geht aber noch mit dem abgesunkenen Glitter. Sieht trotzdem noch nach was aus, finde ich. Schön.
Die hat einen Schönheitsfleck. Wenn ich das Auge drauf male, dann sieht man, dass das ein Schönheitsfleck ist. Oh ja. Ach, wie süß. Hallo Fokus. Ist es scharf oder ist es nicht scharf? Jetzt ist es scharf. Finde ich voll süß. Ach, die sind so niedlich. Da einmal mit so einem hellblauen Flügel. Weiß ich nicht, was ich besser finde. Am besten bis jetzt finde ich die hellblaue oder die ganz in rosa. Ah, nochmal hellblauer Flügel. Oh ja, die ist auch süß. Und dann da noch eine rosafarbene ohne Glitter. Da ist auch wieder eins. Ja, immer bei rosa, ne? Habe ich nicht aufgepasst beim Mischen. Ja, oh, da ist auch wieder Glitter mit drin. Ach, Menno. Ja, nicht schlimm, egal. Ich finde sie super süß. Ich freue mich darüber, dass es quasi keine Fails gibt. Zumindest keine, die... Oh, guck mal, da habe ich ja noch eins mit dem rosa Glitter gegossen. Wie geil. Schön, das ist meine Lieblingsente. Ja, also quasi keine Fails, weil ich finde, ein Fail ist etwas, das man dann wegwerfen muss, was man nicht mehr zurechtkriegt, wenn man es aufhübscht. Und ich finde, davon ist nichts dabei. Und ich freue mich, dass es so schön geworden ist. Wie gesagt, es ist heute nur ein kurzes Pop-Out. Ich sollte mal anfangen, diese ganzen tollen Teile, die ich gegossen habe, und ich habe wirklich viel gegossen mittlerweile, auch zu verarbeiten. Ja, aber irgendwie macht mir im Moment das Gießen mehr Spaß als die Verarbeitung. Ja, nutzt ja alles nichts. Egal, mein Harz ist quasi jetzt leer, also werde ich mir so schnell nichts Neues kaufen können. In diesem Monat bin ich erstmal blank. Also zumindest für extra Ausgaben, was Basteln angeht. Mein Budget ist aufgebraucht und ja, dann bleibt mir ja wohl nichts anderes übrig, als mit Papier zu basteln oder eben meine Harzteile mal zu verarbeiten. Sehr gut. Ja, ihr Lieben, ich weiß nicht, was ich noch sagen will. Ja, denkt an das Gewinnspiel. Noch könnt ihr mitmachen bis morgen, bis zum 14.03. Oh, ich weiß nicht, wann ich das Video hochlade. Also bis zum 14.03. Donnerstag bis abends 23:59 Uhr könnt ihr das Video mit dem Geburtstagsgewinnspiel noch kommentieren. Und ihr müsst sichtbarer Abonnent sein. So nehmt ihr daran teil und könnt da eine tolle Loaded Bag inklusive ja, Vollausstattung gewinnen. Ich kann ja nicht alles sagen, was ich da reinmache. Außerdem weiß ich noch gar nicht, was ich alles reinpacke. Das werde ich nämlich erst am Wochenende alles einpacken können. Und dann wird es nächste Woche dann auch verschickt an den oder die glückliche Gewinnerin. Gewinnerin. So, ihr Lieben, macht euch einen schönen Abend. Ich wünsche euch was. Krönchen richten und weiter tanzen. Tschüssi.